Elisabeth Kalina war eine österreichische Schauspielerin. Kalina war die uneheliche Tochter des Advokaten Dr. Egon Witowski und der Anna Maria Josef Franziska Böhm geborene Kalina. Ihr leiblicher Vater war J. von Petersdorf der mit Anna Kalina zu Beginn des 20. Jahrhunderts eine außereheliche Beziehung hatte. Bereits seit ihrem 18. Lebensjahr spielte Kalina im Ensemble des renommierten Wiener Burgtheaters, wo sie im Laufe der Jahre weit über 100 verschiedene Rollen verkörperte. Zu den zahlreichen großen Charakterrollen, die von ihr gestaltet wurden, zählen U. A. Schillers Jungfrau von Orleans, die Ismene in Sophocles Antigan, Lady Milford in Kabale und Liebe und Sittach in Lessingsnaht an der Weise. Nach dem Zweiten Weltkrieg verkörperte Kalina vor allem gereiftere Figuren und Mutter wie etwa in Grillpazas des Meeres und der Liebe Wellen. Elisabeth Kalina war seit 1930 mit dem NS-nahen Schriftsteller Hermann Heinz-Ordner verheiratet, von dem sie 1938 geschieden wurde. Am 31. Mai 1944 heiratete sie in zweiter Ehe ihren zwölf Jahre jüngeren Schauspielkollegen Oskar Werner, mit dem sie trotz späterer Scheidung bis zu seinem Tode freundschaftlich verbunden blieb. Aus der Ehe ging eine Tochter hervor. Seit frühester Kindheit war sie dem katholischen Glauben und seiner Lehre eng verbunden. Zu den Dominikanern und ihrem Orden pflegte sie eine tiefe Freundschaft. Mit ihrem starken sozialen Engagement half sie Zeit ihres Lebens vielen Menschen, spendete regelmäßig der Caritas sowie an weitere mildtätige Organisationen. Von 1938 bis 1945 half sie Juden Österreich zu verlassen wie auch Familienmitgliedern von Alois Brunner und Arriba Theim, die der Befragung durch die alliierten Besatzungsmächte entgehen wollten. Nach ihrer Zeit am Burgtheater arbeitete sie als Sprechtechnikerin mit Sängern sowie ehrenamtlich als Chorepetitorin am Wiener Konservatorium. Kalina spielte Klavier, Cembalo und Oggel. Für ihre Leistungen wurde sie mit dem Titel Kammer-Schauspielerin ausgezeichnet. Ihr Grab befindet sich auf dem Wiener Zentralfriedhof. Normdaten, GND, 129.435.035 VEAF